Im Schreiben der Anhänger heißt es auch: interessant, kostenlos anmelden, Eurosport News per WhatsApp. Der Fußball bringt jede Woche hunderttausende unterschiedliche Menschen zusammen. Er gehört keinen Einzelpersonen, Unternehmen oder Investoren. Er gehört uns allen und darf nicht noch mehr zum Spielball einiger weniger werden. Der Wegfall oder eine zur Diskussion stehende weitere Lockerung der 50-1-Regel würde den Fußball grundlegend verändern. Der Wettbewerbsdruck würde sich für alle Clubs unweigerlich erhöhen. Die Finanzkraft mancher Eigentümer wäre plötzlich wichtiger als solide und erfolgreiche Arbeit anderer. Zu den Unterzeichnern der Erklärung gehören einflussreichen Fanorganisationen Unsere Kurve und Profans. Sie fordern ein Ende der zunehmenden Kommerzialisierung, den Profifußball immer mehr von den Anhängern entfremde, anstatt eine Grundsatzdebatte darüber zu starten, dass sich der Profifußball in vielen Aspekten immer mehr von der Lebensrealität der normalen Leute entfernt, wird 50 einer Regel grundsätzlich in Frage gestellt. Doch wir lassen uns 50-1 nicht nehmen, Debatte um Neuregelung noch Ergebnis hoffen. Die Diskussion über eine Neufassung der Investorensperre war zuletzt vom DFL-Präsidium neu in Gang gesetzt worden. Die Clubs werden sich bei ihrer Versammlung damit beschäftigen. Zuletzt hatte sich Vorstandschef Karl-Heinz Rummenigge von Rekordmeister Bayern München für eine Abschaffung der 50-1-Regel ausgesprochen. Die DFL will Debatte um eine mögliche Reform der Regel transparent und ergebnisoffen führen. Im Gegensatz zu den anderen europäischen Top-Ligen dürfen Investoren in Deutschland Mehrheit an einem Verein derzeit nur dann halten, wenn sie ihn mehr als 20 Jahre ununterbrochen und erheblich gefördert haben. In der Bundesliga gelten entsprechende Ausnahmegenehmigungen für Bayer Leverkusen, den VfL Wolfsburg und 1899 Hoffenheim. Experten gehen davon aus, dass 50 einer Regel einer Klage vor einem außersportlichen Gericht nicht standhalten würde. Video zum Wegrennen. Die Top 10 der fiesesten Fußballer.